Also das ist HB9EZW mit einer Info wie man die Leistung kann einstellen beim FCM100 und zwar wenn man wie jetzt hier im BIOS X Mode ist, dann muss man den logischerweise zuerst abschalten ganz gewohnt mit den beiden mittleren Tasten und einschalten und dann sind wir im normalen Betrieb jetzt müssen wir das Gerät nochmal schnell abschalten dann A, B und G, M gedrückt halten, einschalten jetzt wird man noch nichts erkennen, diese zwei Tasten kann man jetzt wieder loslassen jetzt wichtig locken, also Tastensperre rein nachher auf dem Mikrofon 048 048 jetzt startet das Gerät neu auf und wie man sieht sind wir jetzt im Service Menü oder im Alignment Menü jetzt können wir die Tastensperre wieder abstellen nachher können wir hier zweimal P1 drücken dann sind wir hier nämlich im Power Menü Wert ist bei jedem Transziver ein bisschen anders da dürft ihr euch nicht zu fest auf meinen Wert verlassen nachher stellen wir die gewünschte Leistung ein also z.B. Low und sonst mit TX Power einfach einschalten was wir wollen ich stelle jetzt mal das Low ein nachher sehen wir wir sind auf 2m wenn wir 70cm wollen einfach mit Band umschalten meine Damilow wird jetzt aber noch für 2m ausgelegt darum mache ich sie jetzt mal für 2m wenn ich jetzt sende dann sieht man hier auf dem Damilow wir haben 5W wenn ich jetzt hier mit dem Teilregler zurück regle dann sieht man ich kann die Leistung reduzieren bis ins nicht mehr messbare umgekehrt kann ich mit der Leistung natürlich auch weiter rufen dass ich sage z.B. Low ist bei mir 10W kann man machen wie man will ich lasse das jetzt wieder zurück auf 48W das entspricht bei mir 5W jetzt oben wieder raus gehen einfach das Gerät abstellen wieder einschalten und die Einstellungen sind gemacht die bleiben da so man kann mit P1 durchs Menü durch navigieren allerdings Vorsicht wenn die Werte verändert sind man kann sie nicht irgendwo in einer Anleitung nachschauen weil die Werte bei jedem Gerät individuell sind ich hoffe mit dieser Info geholfen zu haben viel Spass noch damit ja und das war das das war das Teil von EZW das war das Teil von EZW